Schöne gute Bonjour, meine lieben Kinder. Es ist heute der letzte Tag vom Jahr und ich zügle heute. Aber bevor man zügeln kann, muss man ja zuerst mal wissen, was man überhaupt mitnehmen will. Zum Beispiel sind Zahnbürstchen sehr wichtig, weil sonst kann man nicht Zähne putzen. Aber nicht zu vergessen, der Bro kommt natürlich auch mit. Ja, aber der ist schwer. Muss ich jetzt einladen, verdammt. Hallo! So ein Interview mit dir? Ja, mit mir selber. Ja, jetzt da die beiden. Das sind einfach zwei Sachen, die gross sind. Ja, und die Gitarre ist auch schon drin. Die sieht man nicht, die ist so da hinten. Aber das braucht halt Platz und da ist die Kamera hier im Weg. Aber ich kann sie vielleicht noch vorne positionieren. Im zweiten Schritt darf man natürlich auch nicht die Nostalgie vergessen. Darum trauern wir jetzt noch ein bisschen in unserem Zimmer nachher. Ja, es hat weh da im Herzen. Ich brauche jetzt nur noch das Necessaire und einen Helm. Und dann bin ich eigentlich fertig. Ja, mein Zimmer sieht crazy aus. Ja, ich kann euch noch eine kleine Roomtour geben. Also, das ist mein Bett, das ist ein bisschen verbröselt, weil der Baum jetzt unten drin ist. Da ist das Schlagzeug, das werde ich vermissen. Meine E-Gitarre werde ich auch vermissen. E-Piano, ich werde jetzt ein echtes Klavier im Zimmer haben. Da ein Kassettenspieler, der ist cool, aber ich brauche ihn actually nie, ausser ich nehme eine Kassette auf und da habe ich Kassetten noch. Mein Monitor, der kommt maybe auch noch. Da unten Schlagzeugboxen, also zum Schlagzeug reinböchseln. Da meine ganzen E-Gitarre-Verstärker, die ich aber nicht brauche, wenn ich E-Gitarre nicht habe. Da haben wir noch so ein bisschen Krimskrams gestellt. Hier oben drauf war vorher das Möbel, da oben drauf der Baum. Ja, und sonst hat sich gar nicht so viel verändert, denke ich. Aber es ist schon recht viel mehr Platz hier drin, habe ich das Gefühl. Also so sieht es jetzt aus. Hier ist wieder deutlich mehr Platz. Ja, das Schlagzeug bleibt hier voll Platz. Oder mal gestaubsaugert. Ja, da mein Bett ist nicht so viel Platz. Ich kann gar nicht abhängen, aber ich meine, das muss man ja nicht. Oh, hallo zusammen. Ja, die habe ich ja nicht mehr. Da, die Gitarre habe ich mich leider nicht können verabschieden, die kommt auch mit. Zu meinem Rollbrett hergekommen. Rollbrett oder warum nicht? Dann muss man all die Sachen auch noch gäbig einladen. Zum Beispiel, wo kommt das Zahnbürstchen her, dass das ein bisschen Ordnung hat, oder? Und dass man wieder weiss, wo man es dann ausladen muss und wo man es hergesteckt hat. Weil also so sieht der Karren aus. Hier habe ich mal alles mögliche Krimskrams. Hier ist so Schulzeugs und so. Da Camera Gear und Licht. Da unten die Kleider drin. Da auch Camera Gear, so ein bisschen sonst Gear. Ein Velo, ein Baum. Da hinten noch die Gitarre. Da noch Ukulele. Ja, noch ein paar Ständer. Genau. Ja, es ist nicht so optimal gepackt, aber es ist okay, es reicht. Ich gehe jetzt noch duschen und dann fahre ich. Ja. Und dann ist so der Step, wo so alles Zeug verschiebt. Das ist schon noch komisch. Ja, ready for takeoff. So sieht es drin aus. Ja, es ist hure ghetto, aber ja, let's do it! Dann alles an einen Wunsch reingehen und dann danach auch einrichten, oder? Weil, ja, wenn man es im Auto lässt, kann man das Auto nicht brauchen und das. Zimmer eingerichtet. Soweit. Es hat noch ein bisschen Puff, aber Puff muss haben, weil sonst fühle ich mich natürlich nicht wohl. Ja, der Baum kommt vielleicht noch ein bisschen, da tue ich noch ein bisschen verschieben. Aber zuerst mal eine kleine Roomtour. Also da etwa mein Highlight. Und zwar das Klavier mit der Kerze. Und also mir gefällt der noch so. Hier steht meine Ukulele auf dem Klavier. Da hinten habe ich vor, so ein bisschen eine Art Ladestation zu machen, weil hier unten ist eine Steckdose und ich glaube, es ist die einzige in diesem Zimmer. Die Kiste ist leer dort unten, aber so. Da hat ich Storage. Hier habe ich auch Storage. Da ist Gitarre, Chassis und eine E-Gitarre und Bass. Die Gitarre brauche ich heute noch, ich gehe Strassenmusik. Dann hier mein Pult mit dem Ghetto vor dran. Da theoretisch kommt dann noch das Mikrofon her. Das brauche ich noch nicht jetzt. Zahnbürstchen haben. LGBTQ Gay Zahnbürstchen, yeah. Ja, ist halt noch mein Ghetto, da so recht viel Kabel. Hier im Schäftchen, da sind Kleider und das war es eigentlich auch gewesen. Und da wird dann meine Gitarre stehen, wenn ich sie mal hier auspacke und so. Ja, und der Baum auch noch ein bisschen näher zum Fenster. Und ey, die Wildlife-Videografie hier. Wie unschwer zu erkennen war, hatte ich gerade mega Freude an Vögel. Ja, ich bin jetzt fertig mit Zügeln. Basically. Also, ich wüsste nicht, was ich noch machen könnte. Ich könnte noch länger das Vögel filmen, aber dann sind gewisse Naturfotografen auch nicht mehr beeindruckt. Das war mit diesem Video. Also, jetzt mache ich nur noch das Necessaire und oh. Burnout! Ja, aber jetzt kommt noch das Velo rein und jetzt muss ich die Kamera fortnehmen, weil das Velo kommt. Warum hat er ausgefunden? Ja, jetzt kommt noch das Velo rein. Das, what the fuck?